Meine lieben Schwestern und Brüder, Fastenzeit ist ein Neuanfang. Aber in welche Richtung? Angebote zur Umkehr und Veränderung können von außen kommen. Es werden uns neue Chancen geboten oder es wird uns etwas abgedreht. Das erleben wir derzeit in der Corona-Pandemie. Es wird vieles abgedreht. Und da müssen wir mal schauen, worum ist schade, was sollten wir nachher wieder zum Leben bringen und warum ist eigentlich nicht schade. Das sollten wir am besten dann bleiben lassen. Es gibt Chancen, unsere Selbstwiederholungen zu unterbrechen oder abzubrechen. Gott hat uns nicht abgeschrieben. Er gibt uns immer wieder was Neues. Er spricht uns immer wieder an, ermutigend, besänftigend, fordernd, heilend, richtend, befreiend, in vieler Weise. In der heutigen Lesung haben wir gehört, dass wir im Großen und Ganzen versöhnend angesprochen werden. Im Evangelium in 3 Beziehungsrichtungen: Almosen geben, beten zu Gott und fasten, damit wir zur eigenen Mitte kommen. Die 3 Angebote wecken verborgene Kräfte. Wir sollten uns auf das Wesentliche ausrichten. Im Fasten, im Essen und Trinken, in Gedanken, Worten und Taten. Wir werden in der Fastenzeit auch das schöne Kapitel aus dem Propheten Jesaja hören, worauf es überhaupt ankommt beim Fasten. Entdecken unsere Widerstandskräfte für Leib und Seele. Oft gehen sie in der Routine des Alltags einfach unter. Im Dahinleben liegen sie brach. Kräfte, die wir selber trainieren können, wenn wir darauf achten. Und schließlich soll es ja in die Osternacht münden, in das Taufbekenntnis. Ich wieder sage und ich glaube. Und letztlich auch in das Osterlachen. Ich sage das absichtlich. Das Ziel des Fastens ist Fröhlichkeit und nicht Trübsal. Das ist komplett verkehrt, wie Jesus ja auch hingewiesen hat. Dann das Beten. Beten heißt nicht viele Gebete sprechen, sondern Beziehungspflege zum Lebensgrund und Lebensziel. Beziehungspflege zu Gott. Keine Selbstverständlichkeit, man muss sich darum bemühen, muss es üben, wie alles andere auch, was man können will. Keine Alibis dagegen aufbauen, vor allem nicht, wenn wir uns beklagen über das Schweigen Gottes. Keine erwünschte Änderung, das sollten wir aber. Das Gebet sollte uns zur persönlichen Änderung führen. Wenn wir wirklich suchen, werden wir auch finden. Nicht auf Knopfdruck, sondern durch Beharrlichkeit. Bei den Seminaren haben wir immer wieder uns beschäftigt, auch mit dem sogenannten Durchdringungsgebet. Das Durchdringungsgebet heißt, ich muss so lange beten, bis Gott nachgibt. Nein, bis ich drauf komme, worum es geht. Gott weiß sowieso, was gut ist und was nicht gut ist, aber ich weiß es oft nicht. Ich habe oft zu den Leuten gesagt, wenn sie gejammert haben, dass ihr Gebet nicht erhört wird, hast du vorher, bevor du gebetet hast, schon auf Gott gehört, wie er das sieht. Das ist das Entscheidende. Sich Zeit nehmen und sich Zeit lassen. Und schließlich das Almosen geben. In unserer Gemeinschaft von Mut zum Teilen, Zukunft schenken, geht es letztlich auch darum. Wie Fasten ist auch das Almosen geben kein Selbstzweck, sondern Hilfe zur Selbsthilfe. Wenn ihr unsere Statistik durchschaut, beziehungsweise unseren Jahresbericht durchschaut, dann werdet ihr immer wieder merken, wir geben
keine Hilfe zu denen, die nur die Hand aufhalten. Ich erinnere mich an einen Priester in Ghana, der uns einmal geschrieben hat: Lieber Vater Franz, es gibt bei uns so viele arbeitslose Jugendliche, die werden kriminell, bitte schickt mir Geld für sie. Ich habe gesagt, nein, mag ich nicht. Das sind junge Leute, das sind kräftige Leute, die haben starke Hände. Jetzt überlegt ihr euch einmal, was ihr arbeiten könnt selber. Ihr müsst ja nicht unbedingt einen Posten haben, der bezahlt wird. Ihr könnt ja selber auch was machen. Erst einmal war Stille. Und dann hat er mir geschrieben, ich habe mit unserem Bürgermeister gesprochen und es gibt Brachland in unserer Gemeinde. Und ich habe die Jugendlichen zusammengeholt und wir werden das Brachland urbar machen. Habe ich gesagt, das ist eine gute Idee. Wenn du fertig bist, schickst du mir ein Foto. Ich möchte das sehen, was ihr da gemacht habt. Dann hat er ein Foto geschickt, das war gut, war ein schöner Fleck, den sie urbar gemacht haben. Und dann habe ich gesagt, so, und jetzt bekommst du das Geld für das Saatgut. Einmal. Und dann spare ich euch so viel auf, dass ihr das nächste Mal wieder ansehen könnt. Das hat damals Schule gemacht, die ist in der ganzen Diözese weitergegeben worden. Einem anderen Pfarrer, der hat mir Ähnliches geschrieben, habe ich gesagt, was kannst du machen? Da wurde es dann eine Schweinezucht. In Tansania, am anderen Ende von Afrika, wurde es eine Hühnerfarm. Hilfe zur Selbsthilfe. Sie müssen sich selber auf die Beine bringen, nicht immer nur die Hand aufhalten. Das ist die verkehrte Hilfe. Lösen aus dem Egozentrismus. Teilen, nicht nur vom Materiellen, sondern auch von der Zeit, von der Aufmerksamkeit, Zuwendung schenken. Wir wissen das selber auch. Oft brauchen Leute kein Geld, sie brauchen bloß Zeit. Dass man für sie ein wenig Zeit hat, das ist oft wichtiger wie das Geld. Natürlich muss man sich auch manchmal etwas kosten lassen. Und mit Weisheit vorgehen. Mit Weisheit. Ihr kennt vielleicht die schöne Geschichte von dem Vater, der 11 Kamele hatte und 3 Söhne. Und die Kamele sollten in folgender Weise aufgeteilt werden nach seinem Tod. Der erste bekommt die Hälfte, der zweite ein Drittel und der dritte ein Zwölftel. Rechnet das zu Hause durch. Da gibt es nur Faschiertes. Das geht sich nicht aus. Und dann haben sie herumgefragt und haben einen weisen Mann gefunden. Und der weise Mann hatte ein Kamel. Und der hat gesagt, ich gebe euch das meine dazu, dann könnt ihr teilen. Dann sind es 12, oder? Ja, es sind 12. Und der erste bekommt die Hälfte, 6. Der zweite ein Drittel, das sind 4. Sind zusammen 10 und der dritte ein Zwölftel, das ist eines, sind 11. Und am Schluss hat sich der weise Mann sein Kamel genommen und ist wieder heimgegangen. Weißt du? Wir sollten mit Klugheit und Weisheit unterwegs sein. Und ich denke, dass wir dazu immer wieder eine gute Gelegenheit haben.